Dart so was geben. Ein legendärer Assassine. Der berühmter is als ich. Herr Assassine, wir müssen plaudern. Wo merft du? Habt ihr etwas? Assassinen? Kann ich, gell? Wer ist da? So ausbraten. Na, da schau an. Wir haben hier wohl einen. Ich werde euch brennen sehen. Brennen? Warum? So, ein Schnapsal. Zeigt euch. Zeigt euch. Wer zeigt sich? Da seid ihr ja. Ich werde euch mit Freuden töten. Wo is die? Ich glaub, die is schon Paranoia. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Wenn, dann is er da drüben. Was? Töten? Wer bleibt da? Deine Grund und Blätter, oder was? Du, geh runter. Mit euch kämpft es sich gut. Hat nicht dafür Manieren. Bei die Rumpelkammer da. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Au. War mir wurscht. Woher seid ihr gekommen? Die is umgefallen, gell? Ein legendärer Assassine. Ein Hexenrabe. Ach so, der versteckt sich. Der legendäre Assassine. Aha, Fallstrick oder was? Schaut so aus, gell? Eine alte Schattenkapuze. Bringt mir die was? Ja, nicht, oder? Toll, war gar nix. Und wo geht durch? Meistertor. War da schon drin? Eine Lederrüstung, schön. 102. Scheiße, überladen. 159, ja, pass auf. Da schleudert die. Sauf das weg. Das passt schon. Chefin, darf ich bitten? Da treiben die Hexen ihr Unwesen. Frau Hexenrabe. Wie gemein, ha? Der Schluck. Wieso die Weib? Was hat denn du? Schweinereien? Nein. Aber da war ich schon mal, oder? Mein Spruch is fort. Da geht's raus. Woher seid ihr gekommen? Scheiß Geister. Und ein Meister der Runde. Jetzt raus. Was? Ich bin Schluss damit. Die Abflug. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Serana, wie schaut's denn aus? Was hast denn du da? Lebt die noch? Bissje, oder? Oh, wow. Das ist wunderschön. Ich bin froh, dass ihr hier bei mir seid. Also, den hab ich geplättet. Den hab ich gefunden, schön. Hey, wenn ich da spring, dann bin ich hin. Wobei, es geht. Ein Kater wie der kann das. Später mal. Nie herkommen sollen. Ja, ich bin aber trotzdem gekommen. Mach ich dir einen schönen Teppich, Kätzchen. Ohne Herz. Nun ja, ist wohl weggelaufen. Ja, bin ich erschlagen oder was? Mit einem Hieb? Könnt euch vor mir nicht verstecken. Euer Kopf gehört mir. Ja, bei der bin ich überladen, oder wie? Nein, der Backe ist es. Mach ich dir einen schönen Teppich, Kätzchen. Mutter, hau zu. Den gepflegte Rauferei zwischendurch. Geht schon mal. Da ein Herz beim Putz. Der wird zu grob gehen. Ladies, gut bitte. Ein Pflänzchen lieber. Der ballert da rum, gell? Schön, Kreuz abgehaut. Damit hat er nicht gerechnet. Dramatik pur. Mutter, wie schaut denn aus? Versenkt die Sau. Versenkt. Da is noch einer. Geht die nur da drum, oder was? Hat dir das gefallen? Wollen wir mehr? Dann gibt's mehr. Das hätten wir geschafft. Und der da? Ach so. Der gehört zu ihr. Der hat schon versklavt. So, wir wollten zu Kommandant Maro. 10 Fassel, die soll ich nimmer. Ein Haus in Einsamkeit. Ich glaub, das brauch ich nimmer. Wobei, jü. Noch Einsamkeit? Brider un Schwester, wie schaut do aus? Anscheinend okay. Hat die uff? Schon, gell? Das feine Aromalädchen. Seht euch nur gründlich um. Lädt zum Shoppen ein. Ich bin sicher, ihr findet, wonach ihr sucht. Ihr wart bei Roggvirs Hinrichtung. Und wenn nicht, gebt mir einfach Bescheid. Ich habe noch einiges im Lager. Danke, dass ihr meiner Tante geholfen habt. Werft einen Blick darauf. So, du kriegst jetzt ein paar Tränke. Ein starkes Gift, das brauch ich vielleicht noch. Glaub ich zumindest immer. Na gut, passt schon. Denkt an mich, wenn ihr das nächste Mal Kräuter und Zaubertränke braucht. Wenn ich an die denk, dann fang ich zum Kotzen an. Der Kaiser. Wartet. Ich kenne euch doch. Nein, du kennst mich nicht. Bin vollkommen fremd. Pass auf, mein bester Freund. Der Baron. Anscheinend haben die kaiserlichen Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Kumpel, du brauchst was. Den Stor braucht er. En Goldbarren. Meine Zwergenwaren, die glaub ich, brauch ich aa nicht, oder? Ihr könnt jeder Geh mal weg da. Verbessern? Geht nix. Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. So, dann würd ich sagen, marschieren wir zum Kaiser, oder? Als Hohepriester der acht Göttlichen heiße ich euch willkommen. Ja, schön. Der Leichenfledderer. In dieser Stadt wimmelt es nur so von kaiserlichen Soldaten. Und wisst ihr was? Ich bin immer noch nervös. Ja, na, stell mal so. Alles Faulpelze und Taugenichtse. Sie können ja nicht mal die Sturmmäntel unter Kontrolle halten. Der Kommandant Maro. Jedo. Stehen geblieben. Der Turm darf bis auf Weiteres nicht betreten werden. Warum nicht? Der Kaiser war nie sicher. Was ist denn das? Bestellungen dieser Größenordnung. Besitzer dieser Papiere. Der Feinschmecker. Bei Azura. Der Feinschmecker. Es tut mir leid. Ich hatte ja keine Ahnung. Wir wussten nicht, womit wir rechnen sollen. Ihr seid anders gekleidet, als ich erwartet hätte. Aber lasst euch bitte nicht aufhalten. Geht direkt durch in die Küche. Jana, die Burgköchin, erwartet euch schon ungeduldig. Ja, Kumpel, meine Kleidung, wieso ist die Tarnung? Fräulein Gianna. Hey, schau die so. Und darin haust der Kaiser? Ist keiner da? Ausprobieren. Ja, und kann ich nach vorn schauen? Nicht, gell? Scheiße. Kann ich den Blick gar nicht genießen. Wenn du als Kaiser herrschst. Fräulein Gianna. Was war das für eine? Die Köchin? Bitte scharf? Nicht scharf. Bei dem Blick. Vergeht das Essen. Nicht noch eine Lieferung. Ich habe doch gesagt, dass wir alles haben. Hey, nicht meckern. Legt es dort ab und verschwindet. Bin der Feinschmecker. Der Feinschmecker? Oh, endlich. Ich konnte es kaum glauben, als ich hörte, dass der Feinschmecker für den Kaiser kochen sollte. Es ist nur... Oh, nun ja, ich hätte nie gedacht, dass der Feinschmecker ein Khajiit ist. Ihr wisst schon, das Fell und die Haare. Oh, Nun, das seid ihr nicht. Ihr müsst eine Kochmütze tragen. Dort im Regal ist eine. Ohne könnt ihr einfach nicht kochen. Ohne Kochmütze kann ich nicht kochen? Komischer Plan. Pass auf, welche Haum ist sympathisch? So, jetzt werd ich gleich ausschauen wie der letzte Kasperl, oder? Cicero Sutton hab ich auch noch. Der heilige Bund der Ehe, gell? Kochmütze. Wie schaut das aus? Ja und? Holzmaske. Kochmütze. Hier passt es. Etwas. Wobei, steht mir sogar. Oh, welch ein Anblick. Ausgezeichnet. Ey, sie schmelzt dahin. So hab ich es mir vorgestellt. Schon, gell? Oh ja, aber natürlich. Der Kaiser wünscht sich euer berühmtestes Gericht, die Potage le Magnifique. Ich habe schon mal angefangen. Aber im Kochbuch steht nicht viel und jeder kocht das Gericht anders. Ich würde mich geehrt fühlen, wenn wir es auf die besondere Art des Feinschmeckers zubereiten könnten. Die Brühe ist bereits gekocht. Auf die besondere Art und Weise. Wir können sofort beginnen. Welche Zutat kommt als nächste? Als nächstes, was kommt da rein? Ein Kuchen. Oh, wie dekadent. Darauf wäre ich nie gekommen. Und jetzt? Und jetzt schmeißen wir Vampirstaub rein. Vampirstaub? Selbstverständlich. Ernsthaft? Ja. Das gibt die besondere Würze. Dadurch ergibt sich eine etwas erdigere Konsistenz. Und so seltsam es auch scheint, wir haben welchen da. Nun gut. Was kommt dann? Und dann kommt ein Riesensee. Lieber nicht, oder? Sonst speibt er. Wirklich? Oh, ich verwende Nirnwurz auch immer als spezielles Aroma. Eine wunderbare Idee. Gut, was nun? Septim, gewürfeltes Horkerfleisch. Eine Delikatesse. Horker. Sehr köstlich. Gibt es überhaupt jemanden, dem das nicht schmeckt? Tut mir leid, ich wollte nicht abdriften. Also, eine Tasse gewürfeltes Horkerfleisch. Der Eintopf scheint fertig zu sein. Wenn wir noch etwas hinzufügen, schwächen wir die Aromen ab. Also, ist es das? Als letzte Zutat: Yarin-Wurzel. Oh, was ist das? Eine Art Kraut? Seid ihr sicher? Die Potage schmeckt schon perfekt. Jede weitere Zutat könnte... Du, gell, ich bin ein Feinschmecker. Ich kenn mich aus. Hey, tut mir leid. Natürlich. Das ist immerhin euer berühmtestes Rezept. Gut, eure geheime Zutat ist drin. Und wenn ich es mal so sagen darf, es war eine Ehre, ein Gericht mit dem besten Koch des gesamten Kaiserreichs zuzubereiten. Ich trage den Eintopf und führe euch hoch zum Speisesaal. Ich bin mir sicher, dass der Kaiser und seine Gäste euch nun endlich kennenlernen wollen. Du, sag mal, Gianna, such dir einen neuen Job. Ich hätt ein großes Haus. Da bräucht ich noch eine Köchin. So, wir folgen jetzt Gianna in den Speisesaal. Zum Festschmaus. Chefin, lauf voran. Sonst ist die Suppen kalt. Aber seid ihr denn kein bisschen nervös nach allem, was geschehen ist? Meint ihr die Hochzeit? Der Gianna, Bärlung. Meinem Cousin. Einen Hunger haben s'. Missverständnis mehr nicht. Kalter Met, heiße Gemüter. So etwas passiert. Wo ist der Speisesaal? Nicht so sehr. Doch andererseits. Da sind wir. Oh, ich bin nervös. Wir gehen gleich rein. Bitte, ich bediene. Ihr steht einfach da und seid umwerfend. Ja, das ist eine unglückliche Wendung, aber ein Einzelfall. Aber mir wurde versichert, dass die Schuld einzig und allein beim Sohn des Mannes liegt. Wir sind in absolut keiner Gefahr. Einen Kaiser zu töten kann nützlich sein, aber sich mit einem anzufreunden, das ist wirklich von Vorteil. Und da stimmen mir doch sicherlich alle zu. Da sin mer, Kaiser Titus. Da sind wir. Geehrte Gäste, darf ich vorstellen? Der Feinschmecker. Der Feinschmecker, höchstpersönlich. Ah, diese Suppe. So köstlich, meine Freunde. Als Kaiser steht mir natürlich das Recht der ersten Portion zu. Die erste Portion. Oh, wie wunderbar. Da werd ich gleich speiben. Wie ein Reiher. So hatte ich es mir erhofft. Da stimmt was nicht. Wart einmal. Der Feinschmecker. Das sieht Titus ähnlich. Keine Kosten zu scheuen. Bei den Göttern! Der Feinschmecker und der Koch haben... Der Feinschmecker is fort. War das der richtige Weg? Dieser Mann war der bei weitem nervigste Köder, den der Kaiser je eingesetzt hat. Ich bin froh, dass er tot ist. Ah, aber ich freue mich noch mehr, dass ihr ihn getötet habt. Ihr, ein Attentäter der Dunklen Bruderschaft, habt gerade einen Anschlag auf den Kaiser durchgeführt. Und ihr hättet Erfolg gehabt, wäre es der echte Kaiser gewesen. Überrascht? Ging mir auch so, als ein Mitglied eurer Familie mit dem Plan zu mir kam. Wir haben ein Geschäft gemacht, wisst ihr? Einen Handel. Ich bekomme euch und die Dunkle Bruderschaft darf weiter existieren. Aber wisst ihr was? Ich habe es mir anders überlegt. Wie wäre es damit? Ich töte euch und schlachte alle eure armseligen kleinen Freunde ab. Eure Zuflucht wird gerade verwüstet. Damit ihr wisst, was ich von diesem Geschäft halte. Ihr habt meinen Sohn getötet. Ihr alle. Und jetzt bezahlt ihr dafür. Oh, Scheiße. Hochverrat. Und sorgt dafür, dass nichts übrig bleibt, was man beerdigen könnte. Was zum Henker? Alter, der macht den Abflug, den braucht keiner. Der braucht da Watschen. Hier, du. Bitte hier. Der hat a Watschen gekriegt. Der hat da rennt, gell? Dann is der runnergeflogen. Maro, du blöde Sau. Wie kommt der da rauf? Früchte, frisch vom Schiff. Im Namen des Jarl, keine Bewegung. Wie keine Bewegung? Kluger Mann. Jetzt kommt mit zum Schloss. Wir nehmen euch etwaiges Diebesgut ab. Ja, wenn ihr meint. Könnt ihr wieder gehen. Sobald ihr die Strafe bezahlt habt, versteht sich. Diebesgut. Als hätt ich was dabei gehabt. So, dann mir sagen, meine Zuflucht is verwüstet worden. Serana, da sin mer. Kennt dich do aus? Nimmer, oder? So, wir reisen jetzt zur Zuflucht der Dunklen Bruderschaft. Geht das? Geht nicht. Wart einmal. Wie schaut das aus?